Hit in unserem Studio treffen wir Bettina Streicher. Bonjour Bettina. Bonjour, guten Tag. Ihr seid von der Stadt Bühl, gell? Ja, richtig. Aber im Deutschland, nicht im Elsass, da wie der Höchsteiner Schluss ist, wie wir vorher gewöhnt sind. Ihr seid in Baden, gell? Genau, also Bühl in Baden, 15 Kilometer Luftlinie von Drusenheim nach Osten. Genau. Gerade mit dem Schiff River und da sind wir bald bei euch. Genau, so ist es. Und da ist momentan es heißt Novemberlicht. Was ist das genau? Novemberlicht ist ein Festival oder also eine Serie von Veranstaltungen, Theater, Musik, Kabarett auf beiden Seiten des Rheins. Insgesamt 12 Veranstaltungen mit Künstlern aus dem Elsass und aus Baden. Aber das gefällt uns alles, was im Rheintal passiert. Das ist momentan bis am 1. Dezember in Bühl. Und da werden wir uns sagen, was alles da auf dem Programm steht. In ein paar Minuten auf France Bleu Elsass. Und wir werden ein bisschen in Bühl rumspazieren, wenn wir uns schon mitnehmen. France Bleu Elsass. France Bleu. Qui nous empêche d'exister. Quelque chose de neuf a tout changé, quelque chose, et ça me fait avancer. On oublie tous les gens, tous les naufrages, tous les bateaux touchés, coulés. Je ne sais pas comment ça s'est passé, je ne sais pas pourquoi j'ai plus peur d'aimer. Elle dit j'imagine des musiques qui se dansent pour toi. Elle dit j'imagine des mots dans le silence pour toi. Des jours et des nuits où la vie recommence comme ça, encore une fois. Une autre histoire. Jede da eine Geschichte, wie wir miteinander schreiben auf dem ersten Sender vom Rheintal, francebleuelsass.fr. Und da gehen wir heute Richtung Bühl mit Bettina Streicher, wie bei uns ist im Studio, von Novemberlicht reden. Das ist ein ganzes Programm, wie sie uns ein bisschen später erfahren machen wird. Aber zuerst wollen wir ein bisschen in Bühl spazieren gehen. Also, wenn wir in Drüsen rüberfahrt, mit dem Schiff zum Beispiel, sind wir bald in Bühl. Wie groß ist denn Bühl? Wie viele Einwohner jetzt dann in Bühl? Bühl hat knapp 30.000 Einwohner. Schon groß.
ja, also wir nennen das dann Mittelzentrum für die Region, sowohl kulturell als auch wirtschaftlich. Und ich könnte mir vorstellen, dass auch der eine oder andere Zuhörer Bühl kennt, weil er dort arbeitet. Wir haben recht viele Pendler, die auch aus dem Elsass jeden Tag nach Bühl kommen. Und für das ist es auch wichtig, dass nach zu uns im Elsass kommen, für auf France Bleu Elsass ein bisschen Werbung machen. Denn viele Elsasser wissen vielleicht nicht, was in Bühl los ist. Und sie gehen gern in Bühl für einkaufen, für spazieren gehen und für schöne Sachen. Und da treffen sie sogar Elsasser wie in Bühl Sachen machen, also kriegen sie kein Heimweh. Das kriegen sie wahrscheinlich nicht. Also aus der Nähe jetzt erstmal bekannt in Elsassen ist sicherlich Baden-Baden, weil es da die Caracalla-Therme gibt und da gehen auch immer viele hin. Aber wenn Sie mal einen Abstecher nach Bühl machen wollen, also wir haben eine sehr nette Fußgängerzone, wir haben gemütliche Cafés und tolle Eisdielen und natürlich auch tolle Restaurants. Es gibt dann auch die Burg Windeck, eine Burgruine aus dem Mittelalter. Wir haben, Bühl ist bekannt ja durch die Bühler Zwetschge, also die Bühler Frühzwetschge. Und wir haben auch guten Wein dort, den Affenthaler, ja, mit dieser Affenflasche, wenn Sie das vielleicht kennen. Ja. Immer mit Moos und da haben wir auch Güter im Elsass. Da muss man schauen, was das besser ist. Aber da kriegen wir Geheimweh auf France Bleu Elsass auf dem ersten Rheintal Radiosender. Wir werden, wie gesagt, von Novemberlicht reden in ein paar Minuten in unserem nächsten Rendezvous. Und da sind Elsasser dabei, zum Beispiel Duga Dreikaus am 24. November am Mortenzoven. Der Robert Frank Jacobi macht mit Isabelle Grüssemeyer, wie wir auch gut kennen, auf France Bleu Elsass. Die wird da sind am letzten Tag, das ist am 1. Dezember, gell? Wir werden davon reden mit euch, Bettina Streicher auf France Bleu Elsass. In 3 Minuten, aber zuerst hören wir noch das Lied von Isabelle Grüssemeyer. Hola, ¿qué tal? Im ganzen Rheintal sind wir daheim. An der Strand, keine Antwort da am Strassenrand. Schilder, Petite, nix für mich. Deutsch und Französisch, bleib mir im Stich. Sogar auf Englisch geht es nicht. Ich krieg keinen Satz auf Spanisch mit. Hola, ¿qué tal? Es kennst du gehen, der die alles so gut versteht. Schwimm und schwimm im Sporenbad. Komm mit aus dem Wortsalat. Hola, ¿qué tal? Es kennst du gehen, der die alles so gut versteht. Schwimm und schwimm im Sporenbad, komm mit aus dem Wortsalat. Rett ich dann mit Hand und Vers, steht da wie gekocht gemäß und verhofft, kommt einer noch, seit er mir der Strand ist da. Mucho gracias, vielmals Dank, ich setz mich dort noch auf die Bank, schiffle Seele auf dem Meer und kommen bin ich bis daher. Hola, ¿qué tal? Das kennst du gehen, der die alles so gut verstehen. Schwimm und schwimm im Sporenbad, komm mit aus dem Wortsalat. Hola, ¿qué tal? Das kennst du gehen, der die alles so gut verstehen. Schwimm und schwimm im Sporenbad, komm mit aus dem Wortsalat. Andersrum ist Geschichte auch hoch, Fremder, du hörst unsere Spruch. Stehst verloren auf der Brücke, wo ich's fort zuck. Komm, ich geh einen Schritt mit dir, wenn du willst, als ich dich wehr. Ich kann mir us, erzähl dir viel, und schon sind wir an deinem Ziel. Hola, ¿qué tal? Si, muy bien, ich kann jetzt alles gut verstehen. Ich schwimm als besser in dem Bad und komm jetzt mit im Wort. Hola, ¿qué tal? Nächste Album von der Isabelle Grüssemeyer. Ich bin da. Sie wird auch da sein mit dem Festival Novemberlicht in Lichte Paris. Wir reden davon in ein paar Sekunden. Und gleich geht France Bleu Elsass an Television durch. On va tout de suite retrouver nos amis de France Bleu Elsass, Radio Rhénane, qui vont nous faire traverser la frontière. Bonjour Jonathan. Guten Morgen avec Guten Morgen. Plus de frontières avec France Bleu Elsass. Nous nous baladons des deux côtés du Rhin im ganzen Rheintal. Et là, il y a plusieurs événements qui ont lieu grâce à Novemberlicht. Wir reden davon mit der Bettina Streicher. Bettina, Novemberlicht, was ist denn das für ein Licht? Ja, Novemberlicht, diese Reihe nimmt diese Idee auf oder diesen Brauchtum, den es früher gab, als die Leute noch keinen Fernseher und kein Internet kannten. Sind sie nicht gegangen?
Sie sind zu einem anderen Dorfbewohner ins Haus gegangen, im Winter an den langen Novemberabenden und haben sich dort getroffen und haben dann ihre Handarbeiten mitgebracht, ihre Musikinstrumente, ihre Gedichte und Geschichten und haben zusammen einen geselligen Abend verbracht. Eine schöne Zeit, wie sie hier verbracht haben. Und das machen wir wieder mit Novemberlicht. Es ist momentan bis am 1. Dezember. Und da kommen Elsasser auf alle Seiten vom Rhein für eine schöne Zeit verbringen. Zum Beispiel am 24. November haben wir etwas. Am 24. November haben wir 2 Veranstaltungen, eine in Bühlertal und eine im Marmoutier. Nach Bühlertal kommt die Huguette Dreikhaus, ja, sehr bekannter Name hier im wie wir gerne haben. Genau, und auf elsässischer Seite gibt es dann die Veranstaltung in Marmoutier mit dem Robert Franc Jacobi, ja, der also sein neues Programm einbringt. Näher CD Heimatlied wird hier spielen wird mit Anita Pirma. Da hat sie sogar die Hände durchgelegt dabei. Da wird es also in Marmoutier sein am 24. am 8. Nun machen wir wieder. Was haben wir noch da auf dem Programm? Im Elsass geht es dann Theater, weiter am 27. in Hagenau und zwar mit dem Francis Freiburger, der in die Rolle einer Frau schlüpft und mit dem Titel Ich bin Bessie Frau. Ich hoffe, ich habe es jetzt richtig ausgesprochen. Eine böse, ja, also nicht eine bessere, sondern eine böse Frau. Und dann haben wir dann noch die Abschlussveranstaltung auf elsässischer Seite mit der Isabel Grusenmeier, die wir eben gehört haben und die ihre poetischen und sehr fantasievollen Lieder mitbringt. Mit ihrem Album Ich bin da, die Isabel Grusenmeier, das ist also in Lichtenberg, gell? In Lichtenberg, genau, am 1. Dezember, 17 Uhr. Da kommt dann noch der Gerd Birsner dazu, auch ein Liedermacher, dann von badischer Seite. Und das ist ein volles Programm. Wir haben noch andere Sachen, wir können jetzt nicht alles erwähnen. Das volle Programm finden wir auf dem Site von der Stadt Bühl, gell? Richtig, www.bühl.de, Bühl dann mit UE. Oh, wunderbar, dann am Platz vom Umlaut. Voilà. Da finden wir alles noch einmal auf unserem Site Internet an. Geht an, es ist momentan, alle da ist etwas los, zum Beispiel hier oben auch, gell? Jeder da ist etwas los. Da ist der Martin Schütz heute am 8. Das ist am 17. Am 14. haben wir noch etwas mit dem Paul Leschner, was das Leben so schreibt. Das ist auch hier in Bühl, Weidenung, gell? Weidenung, genau. Das ist neben Bühl? Weidenung ist ein Ortsteil von Bühl. Genau. Und das ist jetzt auch mal der einzige Beitrag, der nicht badisch und nicht elsässisch ist, sondern aus unserer Partnergemeinde Matze in Österreich. Alle Sprachen sind willkommen mit Novemberlicht. Allez-y, Hervé, à Novemberlicht, un programme avec plein d'Alsaciens qui se font le plaisir de vous amuser du deux côtés du Rhin. Merci Jonathan, et on rappelle que pour vous écouter, ça se passe sur francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Merci vielmals, Bettina Streicher, dass noch zu uns gekommen sind. Wie gesagt, das volle Programm werden wir auch wieder auf unserem Site Internet morgen francebleuelsass.fr. Was steht dann in der Elsasser sagen? Kommen wir rüber? Kommt her. Komm her. Und den deutschen Badener auch. Kommt hierher. Und trifft euch einfach und guckt euch die Sachen an. Aber wunderbar, das machen wir. Merci, dass ihr gekommen sind. Du hast nie eine Zeit für ihre Nachrichten stehen da in all. Une super prime de 4 000 € pour changer de voiture. Annonce ce matin du Premier ministre pour atténuer la hausse des prix du carburant. On ne sait pas encore avec précision qui pourra bénéficier de la prime. Édouard Philippe parlait ce matin des 20% les plus pauvres. Le chèque énergie sera par ailleurs augmenté. Le nombre des personnes concernées sera élargi. Le tout au 1er janvier prochain. Le Premier ministre a aussi annoncé que les chaudières au fioul devraient disparaître d'ici 10 ans.